Neben mir zwei ganz Prominente aus der Rockwelt, John Lord und David Coverdale. Hello. Nice to see you. Grüß dich Gott. John Lord hat 1968 Deep Purple gegründet und David kam 73 als Sänger dazu. 76 hat sich Deep Purple aufgelöst, John hat nichts gemacht und David hat mit Whitesnake gearbeitet, drei LPs bis jetzt herausgebracht. John, what's the reason why you became a member of Whitesnake? I needed a job. Ich übersetze das dann gleich nochmal. It was 2 years since Deep Purple finished. And I only did a few things, and I was getting a bit bored, and I needed to work. And I heard David's music, and it sounded great, so it seemed like the right thing to do. Ich habe John gefragt, warum er eingestiegen ist bei der Gruppe Whitesnake. Er sagt, er hat einen Job gesucht, er wollte wieder arbeiten. Und David brauchte einen Keyboardmann, und er hat ja gesagt, und so sitzen die beiden nun wieder zusammen auf einer Bühne. About the music, what's about the music? You made hard rock today. Will you make in the future perhaps experiments? Not really, it's just going to be English rock and roll. Yeah. That's about it. Hard rock and roll. Auf meine Frage, ob er weiterhin Hard Rock machen wird, sagt also David nur den alten englischen Rock and Roll. David, the last question. Der Roger Glover, der auch bei Deep Purple gespielt hat, hat mit dir zusammengearbeitet, die letzte LP produziert. Und vielleicht ist es möglich, dass Deep Purple nochmal zusammenkommt. Roger Glover worked with you together. By the latest LP, and John Lord is in the band. Perhaps it's possible that there someday is a reunion of Deep Purple. Perhaps someday, but at the moment I think Whitesnake's going to do it, all right. Okay. Also vielleicht gibt es mal ein Comeback von Deep Purple, aber wirklich nur vielleicht, denn zurzeit steht diese Gruppe hier und darauf schwören die Jungs auf Whitesnake. I hope that your music and this band will be a great success. All the best, and wir werden jetzt von dieser Gruppe einen ganz heißen Song hören, Bloody Mary und Whitesnake.